I bin schon sehr gespannt, was do jetzt noch kommt. Wonder if this is any good to eat. Hat der ka Waffenreinigungsset? Wir müssten die Waffen in Schuss halten. Schaut net danach aus, als hätt der Dati a Waffenreinigungsset, oder? Warte mal ganz kurz. Okay, das muss ma eh am da lassen. Wie schaut's jetzt eigentlich aus mit dem Will? Ah, da haben wir ein bissel was hergestellt. Ah, einer da. Okay. 26 %, das geben wir in Will jetzt mit. Die drei geben wir mit. 05. Da hätten wir a Lupe. Ah, ich weiß schon. Die brauchen wir. Den nehmen wir mit. Den nehmen wir mit. Euch nehmen wir mit. Wie viel wiegen denn? 2 Kilo. Warte mal. Sorry, dass ich da jetzt ein bissel so vor mir hi drabbel und halt da hi rei. Aber hab ich das jetzt fallen lassen, aber net im Ernst, oder? Willi, hast du das jetzt gegessen? Und die zwei Kaffeetassen nehmen wir noch mit. Gut, wo ist diese Jagdhütte? Trostloses Marschland, Kurzwellenzentrum. Wir müssen zuerst nach Hause. Nach Hause ist ein bissel jetzt überspitzt ausgedruckt, aber wir müssen zuerst einmal unseren ganzen Scheiß ablegen. So. Boah. Okay, wisst ihr was? Wir reden net lang, wir tun jetzt einfach. Jetzt einmal. Sehr gut. Wir werden jetzt einfach einmal die, wie heißt's so schön? Die Füße in die Hand nehmen und einmal laufen. Was ihr jetzt net gesehen habt, ich spiel The Long Dark über den PC und installiert is sie auf der Xbox One. Und jetzt hat's vor 17 Minuten Boah, die Folge is heut eh schon wieder lang. Und jetzt hat's vor 17 Minuten einen Erfolg gegeben. 15 Gamerscores für Rette Jeremias vor dem Tod. Wie gesagt, also irgendwie hat das Spiel was, was mich fasziniert. Wenn wir da mal zwischenspeichern, überschreiben. Okay. Jeremias gerettet. Da draußen ist dieser Bär, wir müssen ihn töten. Hoppala. Was eigentlich? Was jetzt eigentlich deppert klingen mag, ich hab so viele Spiele daheim, aber The Long Darkness ist momentan das Einzige, was mich so halbwegs fesselt. Ja. Nötigenfalls müssen wir halt die erste Nacht heraußen verbringen. Das kann uns locker passieren heute. Shit, haben wir überhaupt einen Schlafsack mit? Na, haben wir nicht. Toll. Kenny, du bist ein Trottel. Ah. Vielleicht finden wir da in der Umgebung irgendwo einen Schlafplatz. Ah! Wie heißt das Stück da? Das ist der namenloser Teich, genau. Karte. Boah, das ist noch ein schönes Eck. Wenn wir das jetzt heut noch schaffen, sind wir gut unterwegs. Oh. Could end up being useful. Das könnte noch nützlich sein, wortwörtlich, Will. Ich muss mich jetzt eh schon ein bissel tummeln. Da sind zwei Hütten. Warte mal. Vielleicht haben wir Glück und wir können da ein kleines Zwischenlager aufschlagen. Oder vielleicht finden wir da sogar ein Reinigungsset. Das wär natürlich geil. Also Episode 2 ist ein bissel umfangreicher. Ich mein, ich weiß nicht, ob er das jemals hören wird, aber er hat's ja selber gespielt, die erste Episode. Gronkh, viel Spaß dabei. Uh, wir sind zu schwer. Bitte lasst's da einen Ofen drin haben. Scheiße, kein Ofen. Aber die Temperatur geht auf, das ist sehr gut. Bank. Regal. Kissen. Metallbehälter leer. think I can use this. Ja. Shit, des Haus da hat net viel zum Bieten. Nur en leeren Metallbehälter. Wart emal, is diese kleine Hütte da jetzt überhaupt eintragen auf der Karten? Na, das is natürlich Arsch. Ja, Tomatensuppe is da. Wir werden müssen was da lassen. Jetzt die große Frage, was? Das is jetzt die große Frage, was? Haben wir en zweiten Topf mit? Na, gell? Ablegen. Aber wart emal, wir können ja zur Vorsicht jetzt emal e bissel was trinken. Ja, der gute Mann isst eh nur so viel, wie er grad braucht. Wenn er da is. Was, ich bin noch immer überladen? Das kann's jetzt aber net geben, oder? Ich werd die Gin ablegen, die ma jetzt grad gekriegt haben. Hat die irgendeinen Effekt? Na. 0,9, 0,6. Ablegen. Gut, wie spät is? Egal. Boah, wir werden's riskieren müssen. Also mal 12 Stunden schlafen. Es is mitten in der Nacht, taugt ma gar nix. Ich bin ja nur der festen Hoffnung, dass, wenn ma aufwachen, wir weiter spazieren, dass es Wetter besser is. 3 Stunden. Ah, das is die beste Zeit. Wart emal. Is ja wurscht. Ich glaub, in die Hütte werden ma nimmer kommen. Na, die hat. Was hab ich geredt von besserem Wetter? Schaut euch den Scheißdreck an. Nö, also die Hütte hat nur gedient dem guten Schlaf, mehr eigentlich net. Da e bissel langsamer spazieren, weil ich will net unbedingt mir irgendwas verstauchen. Okay, wir san gleich da. Das muss dort irgendwo sein, das Versteck. Und dann müssen wir schauen, dass wir uns irgendwo hinlegen oder irgendwo. Rodungsfläche. Da. I've been looking for you. Ja. Scheiße. Wie viel san mer? 80. Okay, viel san mer. Viel hammer net. Hey! Bastard. Ja, des hat mer jetzt grad noch gefehlt, der Trottel. Naja, wir haben ja genug mit. Der war gut, der hat komplett daneben geschossen. Mann, des fehlt mir. Aber da oben is was, schau. Die Temperatur sinkt auch rapide von unserm Will. Das bereitet mir langsam Sorge. So. Naja, naja, naja. Jetzt sag aber, dass der Marschtaufer für die Fisch war. Toll. Cold is making my head feel thick. Ich weiß, mein Freund. Wir werden das gleich ändern. Und vor allem, wisst, was mir an den Spielen auch so viel gefällt? Du bist kein Superheld. Du bist kein aufgelevelter Superheld. Ein stinknormaler Mensch. Wart einmal. Bitte lasst's mir jetzt net umsonst draufgegangen sein. Zerstörter Aussichtsturm. Toll. Aber wir werden da jetzt einmal ein Zwischenlager aufbauen müssen. Es tut mir leid. Oh. Ja. Wait. I'm so cold. I'm warming up again. Ja, ich weiß, mein Freund. Kletterseil. Mal schauen, ob das da geht. I'm gonna have to leave something behind. Ich weiß. Wart einmal. Wir werden da müssen jetzt was. All this gear is slowing me down. Nur mit der Ruhe, mein Freund. Wir machen das schon. Ja. That should help warm things up. Herrlich, oder? Ein warmer Unterstand, für kurze Weile. Okay. Hoppala. Ah, speichern, sehr schön. Wasserkarren, haben wir irgendwas? Warte mal. Jetzt kriegst du mal einen warmen Kaffee. Trinken. Ah, herrlich, oder? A guts Kaffeetscherl, a guts Kaffeetscherl. Wir könnten aber, warte mal. Tomatensuppe, frische Tomatensuppe, schimmlige Schimmelpilze. Schimmelpilze? Na, Glutze, Glutze, flix noch einmal. Auswählen. Riskieren wir's. Essen. Oh, herrlich. Wir werden einmal jetzt noch was gönnen. Wir brauchen unseren Willi voll einsatzfähig. Essen. Aufheben.